Servus, wir sind die Band Altholz und wir freuen uns ganz narisch, dass wir wieder dabei sein dürfen nach so langer Pause. Dieses Jahr von 22.09. bis zum 9. Oktober. Die Band Altholz aus Tirol spielt am 6. und 7. da. Bitte kommt alle vorbei. Österreichs größtes Brauchtums- und Vollgasfest. Auf geht's. Im Walderszelt.